Das Thema heute ist Abenteuer. Das Leben ist Abenteuer oder gar nichts. Was ist Abenteuer? Wir sprechen darüber. Sie können Ihre Erfahrungen erzählen oder Erfahrungen von Freunden. Etwas großartig. Weil Abenteuer ist selbst großartig. Abenteuer ist außergewöhnliches Erlebnis. Abenteuer kann eine Fahrt sein. Man sagt, oh, meine Fahrt war ein Abenteuer. Abenteuer kann ein Experiment sein. Gewagtes Unternehmen. Ja? Was ist Abenteuer? Was haben wir das größte Abenteuer seines Lebens sollte man hier mitteilen. Aber das bedeutet nicht, dass man sagt, dass ja, meine Hochzeit war mein größtes Experiment. Das geht nicht, okay? Oder ja, schon, warum nicht? Das könnte auch, ja, man wagt und schon erlebt man etwas. Richtig. Sakti, willst du damit beginnen? Ja, natürlich, ich kann. Bitte. Ja, hallo, guten Morgen alle. Ich heiße Shakti Shekhawat und heute spreche ich über das sehr interessante Thema Abenteuer. Ja, eigentlich das Leben ist eine Abenteuer, Leben ist gar nicht ohne Abenteuer oder Kampf. Ein Abenteuer bedeutet solche Arbeit, die wir mit voller Begeisterung, Mut und Freude leisten, ohne uns wie irgendwelche Ergebnisse Sorgen zu müssen. Nötige Personen haben immer Abenteuer in ihrem Leben. Sie bedenken alles in ihrem Leben, alles Nervenkitzel. Wir können überall Abenteuer erleben, zum Beispiel gewähren zu werden, am ersten Schultag zu sein, ihrem Lehrer der ersten Klasse zum ersten Mal zu treffen und machen und einem Risiko oder eine aufgerennten Spiel teilzusammen aus einer sehr großen Höhe in einem Schwimmbad zu springen. Es gibt viele Aktionen für tun. Nervenkitzel kann das Leben stark gefährden, aber auch den Weg zum Erfolg zeigen. Und anfangs hatte ich große Angst vor tiefem Wasser. Meine Freund fragte immer, schwimmen zu lernen, aber ich habe immer Ausreden gemacht und ich sagte, ich kann nicht schwimmen, ich habe Angst vor tiefem Wasser und dann meine Freund hat gesagt, mit Angst, du kannst nicht schwimmen lernen. Dann dachte ich, dass ich von Schwimmen lernen leben werde. Ich überwand meine Angst und ging jeden Tag 1 Stunde lang mit meinem Freund schwimmen und jetzt kann ich gut schwimmen. Dann habe ich gelernt, Menschen können nicht ohne Risiko machen. Wenn sie die Arbeit mit einer positiven Einstellung mit Mut beginnen, werden sie sicherlich nicht nur Erfolg in dieser Arbeit haben, sondern auch ihr Selbstvertrauen wird zunehmen. Und nach meiner Meinung, jede Aufgabe hat einen Abenteuer. Verliert jedoch gering für ich, je nach meiner Meinung der Menschen. Abenteuer nehmen aufregende oder riskante Aufgaben als neues Gelegenheit oder sich weiter zu entwickeln und Erfahrungen über Erfolg oder Misserfolg zu sammeln. Feige Menschen nehmen diese jedoch als gefährliche Aufgabe und versuchen niemals dies zu tun. Und Nelson Mandela hat gesagt, und ich fühle, dass die Abwesenheit von Angst keine Mut ist, sondern Mut, Angst zu überwinden. Der Tapfer ist nicht derjenige, der Angst hat, aber der Tapfer ist derjenige, der diese Angst schlägt. Das habe ich benutzt in meinem Leben. Ja, danke, das ist alles von meiner Seite. Genau, also du hast das mit Gefahr
verbunden. Das ist eine Situation, also gefahrvolle Situation, die jemand zu bestehen hat. Oder man muss etwas Außergewöhnliches tun. Okay, etwas Neues, ein Experiment. Genau. Ja. Okay. Ja, next. Rajan, hast du auch irgendwann sowas erlebt? Ja, hallo, guten Morgen. Morgen. Einen Moment bitte. Ich bin draußen. Ja, Abenteuer für mich vielleicht ist eine außergewöhnliche oder gefahrvolle Situation oder kann auch eine riskante Unternehmen sein, die jemand zu bestehen hat. Oder manchmal das ist auch eine irreguläres Erlebnis und vielleicht eine schönes oder eine gute Lektion für uns. Und ja, wie Shakti hat gesagt, alle Arbeit oder alle kleine Aufgaben sind vielleicht schon Abenteuer, aber wie wir diese Aufgaben nehmen, das ist oder der Weg, wie kann wir diese Situation handeln, zurechtkommen, das ist vielleicht eine gute Punkt hier und das macht ein Abenteuer vielleicht eine große oder eine kleine vielleicht und aber manchmal sind die Situationen und sind sie Abenteuer sehr schlecht, dass wir daran nicht denken wollen oder sie schaden uns so tief, dass wir nicht vorstellen können vielleicht. Und nach mir sind diese Situationen, sind diese Abenteuer auf und ab von Leben sind und wir sollen diese Situation akzeptieren vielleicht. Und diese Situation, diese Abenteuer sind immer mit uns und machen uns vielleicht stärker, damit wir gegen zukünftiges Problem kämpfen können und damit auch wir selbstständig werden können vielleicht. Ich habe viele irreguläre Erlebnisse, aber habe ich auch schlechte Gefahr und schlechte Abenteuer habe ich auch. Und einer der schlechten will ich auch hier äußern. Vielleicht nach 4 Jahren war ich in Dehradun und ich habe meine B-Tech von Dehradun bestanden und während mein B-Tech vielleicht vor 4 Jahren haben wir an einem Projekt gearbeitet. Wir waren 20 Mitglieder und einer meiner Freunde war nach Mathura oder nach ein Stadt neben Mathura gefahren und er war plötzlich gefahren in solchen Projekt und wir können das nicht bemerkt. Und nach einer Tag haben wir bemerkt, dass er hatte vielleicht eine große Probleme und haben wir bemerkt, dass der Vater von Freund schon gestorben war und das war vielleicht eine schlechte Situation für uns und wir mussten auf jeden Fall nach Mathura fahren und wir hatten vielleicht schon Dehradun verlassen und wir waren in der Nähe von Haridwar Bahnhof, aber plötzlich war die Situation sehr schlecht wegen Gurjar Andolan oder kann man sagen Gurjar Bewegung für Reservat. Verkehrsmittel waren nicht da und der Bahnhof, die wir drin war auch gestoppt und wir warten vielleicht für 3 Stunden da, aber der Bahnhof funktioniert gar nicht und das war vielleicht 6 Uhr nach abends und wir sollten nach draußen gehen, draußen von Bahnhof, aber wir konnten da auch nicht etwas finden. Alle Hotel, Restaurants waren auch
geschaltet. Das war vielleicht eine Curfew-Ausgangssperre damals. Und wir sollten damals an der Bahnhof schlafen. Und wir haben an dem Bahnhof geschlafen. Und nächstes Tag haben waren wir vielleicht um 6 Uhr aufgestanden. Und dann haben wir glücklicherweise einen Bus bekommen. Und das Buch fahrt in die Richtung von Mathura, und wir haben vielleicht 1 Stunde mit dem Bus gefahren, und aber nach 1 Stunde das Bus war auch weg. Wir sollten aus dem Bus gehen, und das Bus vielleicht könnte nicht weitergehen wegen dieser Bewegung für Reservat. Und damals waren wir in einem Dorf, und wir haben dann entschieden, dass wir sollen vielleicht weitergehen. Und aber das damals war schon vielleicht Nacht, und wir sollten auch schlafen, aber und wir haben auch gutes Essen bekommen da, vielleicht in der Dorf da, und dann haben wir da geschlafen. Und nächstes Tag haben wir auch einen Bus bekommen, und das fahrt nach Aligarh. Wir haben vielleicht das Bus bekommen, und das war vielleicht der 3. Tag, und wir haben vielleicht in der Nähe von Aligarh schon erreicht, und aber das Bus geht nicht weiter dann, und wir sollten beim Fuß nach Aligarh gehen. Dann haben wir beim Fuß nach Aligarh gegangen, vielleicht das war 10 Kilometer. Das wollten wir damals beim Fuß das erledigen, und vielleicht haben wir auch nichts zu essen, und haben wir auch nicht Geld damals. Wir waren 4 Mitglieder, und wir haben keinen. Und wir könnten auch nicht unsere Eltern da sagen, dass wir haben keinen, und wir waren in dieser Situation. Und vielleicht ATM waren auch schon aus Geld, und wir könnten nicht das Geld von ATM bekommen. Und dann haben wir plötzlich glücklicherweise nach Aligarh Bahnhof erreicht, und wir haben keinen, so wir sollen ohne Essen da schlafen. Dann haben wir da geschlafen, und nächstes Tag haben wir eine gute Nachricht bekommen, dass die Bewegung von Gujar ist schon end, und vielleicht nach einer Zeit bekommen wir auch einen Zug, und ja, nach 4 Tagen haben wir einen Zug bekommen, und dann haben wir nach unserer Freund, das Haus von unserem Freund gefahren, und wir haben da erreicht. Das war wirklich ein Abenteuer für mich, und ja, aber endlich waren wir gleichzeitig glücklich und traurig. Vielleicht glücklich, weil wir schon erreicht hatten, und traurig, weil der Vater von unserem Freund schon gestorben war. So, das war die Situation, aber ich denke, wenn man optimistisch ist und Geduld, hat auch Geduld, dann kann auch den Weg finden. Vielleicht geduldige Schafe gehen viele in einem Stall. Das haben wir hier auch bewiesen, und das haben wir von hier eine Lektion gelernt, dass man soll immer optimistisch und geduldig sein. Vielleicht in dieser Zeit, die Situation auch, wieso viele Migrantarbeiter fahren nach Hause, vielleicht nach Heimatstadt, aber sie könnten nicht einen Verkehrsmittel bekommen, und vielleicht sie sollten vielleicht beim Fuß gehen, und das ist auch eine Stress-Situation. Das ist auch vielleicht einer der Stress-Abenteuer für diese Personen. Aber weiß ich nicht, könnten wir etwas machen oder nicht. Ja. Alles klar, Rajan. Ja, gute Erfahrung, wirklich. Und was für eine Person Abenteuer ist, könnte vielleicht für andere Personen das ganz normal sein. Also das heißt, Abenteuer ist auch subjektiv.
ja, was für dich außergewöhnlich ist, zum Beispiel 10 Kilometer zu Fuß, ja, das ist doch Abenteuer, weil du nicht gewöhnlich daran bist. Das ist Abenteuer. Aber ich würde nur sagen, dass es gibt auch manche Menschen, die das jeden Tag, also in Routine machen. Für sie ist das nicht Abenteuer. Das hängt Person zu Person ab. Abenteuer ist auch kein Wettbewerb. Aber es geht darum, die eigenen Grenzen zu erreichen. Wir entscheiden selbst. Und wir überschreiten diese Grenze. Ja, genau. Okay, gut. Wir haben das auch nicht erwartet, dass diese Situation waren so schlecht. Und vielleicht für eigentlich circa 4 Tage haben wir nicht genug gegessen oder wieso. Und das war vielleicht eine neue und außergewöhnliche Situation. Deshalb. Genau, das ist doch Abenteuer in dieser Situation. Natürlich. Ja, toll. Sehr schön. Okay, Rishabh ist vielleicht aktiv. Ja, Rishabh, du bist dran. Ja, guten Morgen alle. Das Thema ist sehr wunderbar. Es begeistert mich, um das zu sprechen. Und ja, eigentlich als sagen wir, dass Leben kein Ponyhof ist, aber die Dinge, die uns leicht gezeigt wurde, sind nicht so einfach. Das auch nimmt vage. Menschen neigen dazu, sich sehr zu wiederholen. Wir wachen uns morgen auf und zur Schule gehen oder arbeiten, kommen nach Hause, essen, schlafen. Es ist jeden Tag das Gleiche. Trotzdem fühlen wir uns die ganze Zeit mit der gleichen langweiligen Sachen wohl. Es ist unsere Komfortzone. Wir leben an einem Ort, an dem wir wissen, dass wir gesund und munter sind. Aber lebt das wirklich? Wo ist das Risiko? Wo ist das Abenteuer? Wenn wir unser Leben nicht in vollen Zügen leben, warum sind wir dann überhaupt hier? Deshalb ist es wichtig, ein Leben mit einem kleinen Abenteuer zu führen. Abenteuer ist eine Erfahrung, die das eigene Leben stark beeinflusst und zu definieren beginnt, wie sie danach leben. Abenteuer ist eine aufregende Erfahrung, die normalerweise ein mutiges, manchmal riskantes Unterfangen ist. Abenteuer setzt das Wagnis voraus. Abenteuerliche Person ist immer bereit, um Herausforderungen gegenüberzustehen. Es gibt so viele Gründe, warum wir Abenteuer in unserem täglichen Leben annehmen sollten. Erstens stecken wir alle in unserer Sicherheitsblase fest, die wir selten versuchen, etwas Neues zu erleben. Es ist sehr leicht, in unserer sicheren Routine zu stecken. Und manchmal vergessen wir einfach, wie man lebt. Zweitens wird wissenschaftlich gezeigt, dass Urlaub und kleine Abenteuer einen Menschen glücklicher machen. Sie vergessen alle ihre Arbeitsprobleme und lieben das Leben. Sie erleben etwas Neues, das ihnen die Möglichkeit gibt, ihre Geschichten zu teilen. Was noch besser ist, wenn sie jemanden finden, der ein ähnliches Abenteuer hat und Geschichten austauschen. Wenn wir denken, dass heute unser letzter Tag ist, dann können wir völliges Abenteuer erleben. Ich will ein übriges Leben nach der Schweiz, nach Griechenland reisen. Die Schweiz ist das Land, das viele neue Abenteuer anbietet. Ich möchte in Hogwarts Express mit meiner Freundin fahren. Das ist der Zug, der in Harry Potter Film ist. Und ja, er existiert in realem Leben auch. Ich möchte die ganze Welt erkunden, besonders Bali, Griechenland und die Schweiz. Ich finde nichts falsch in Abenteuer zu erleben, weil wir auf die Erde für kurz sind. Ich will für das Abenteuer wagen. Einmal im Leben, ich möchte alle Abenteuer erleben. Zum Beispiel
das Bungee-Jumping, das Fallschirmspringen, das Rafting und Schwingen, das gefährliche Schwingen und dann Tauchen und so weiter. Sie sind auch die Teile des Abenteuers. Und ich habe auch 10 oder 5 Erfahrungen. Zweite waren sehr schrecklich und schlecht für mich, aber 3 waren sehr interessant und das habe ich nicht erwartet. Das so interessant wurde ich gefunden. Und ich möchte auch teilen, dass ich möchte nicht meine schlechte Erfahrung teilen, ich würde nur meine Lieblingsabenteuer teilen. Und das ist mein erster Besuch in die Club. Ich war nicht bereit, um in die Club zu gehen, aber einer meiner Freundinnen zwingt mich dazu. Und dann habe ich entschieden, okay, keine Sorge, ich konnte alles schaffen, lass mich das probieren. Und dann habe ich in die Club in Jaipur gegangen und als ich in Club war, habe ich so viele neue Dinge gefunden, Neues erlebt. Das war wirklich sehr interessant und das war sehr interessant für mich. Ich habe nie erwartet, dass einmal in meinem Leben ich würde so viel genießen. Und ich habe ganze Nacht gewartet. Und ich habe auch so viele Abenteuer getan. Gegen 2 im Mitternacht haben wir eine Taxi gebucht, aber wir haben in falsche Taxi gesetzt. Und das war wirklich sehr schrecklich. Nach einiger Zeit, wir haben das gefunden, dass wir sind in falsche Taxi. Und wir waren in falsche Taxi und dann die richtige Taxifahrer ruft uns an und er sagt, dass wo waren wir? Und dann habe ich das belegt, dass wir sind in falschen Taxi und dann wir haben das gestoppt und alles war kaputt, wir haben nichts verstanden und wir haben ein Oyo gebucht, aber das war auch, die Tours war schon geschlossen und wir konnten nicht in die Oyo machen und dann haben wir die ganze Nacht auf Gandhinagar Railway Station geblieben und wir waren eigentlich Dritte. Wir waren zu Dritte und eigentlich das war wirklich sehr toll für mich. Wir haben nichts Besonderes gemacht, aber das war doch toll für mich, das zu erleben. Und ich habe auch, dann haben wir gegen 6 am Morgen zurück zu Hause gefahren und eigentlich dann dort habe ich meine Unterricht besucht und dann um 10 Uhr war ich nochmals im Institut. Ich habe für 3 Tage nicht geschlafen und das war wirklich sehr erschöpft und ich konnte nicht, ich war im Schwindel für 3 Tage, ich konnte nicht mehr das ertragen. Dann habe ich entschieden, dass ich werde den ganzen Tag schlafen. Dann habe ich gut gefühlt. Und zum Schluss würde ich sagen, das Leben
müsste das du rausgehst und Geschichten machst. Du gehst raus und findest den Sinn des Lebens. Und wenn sie diesen kleinen Schritt, dieses kleine Risiko nicht machen, werden sie niemals Abenteuer im Gegenzug Leben erleben. Lassen Sie uns also all unsere Telefone, Laptops und Tablets ablegen und aufhören, diese erstaunlichen Abenteuerbilder im Internet anzusehen und rausgehen. Es muss keine Reise im Dschungel oder Wandern in die Bergen sein. Sie müssen in kleiner Packung Glück suchen. Zum Beispiel reden mit Fremden, tanzen, wenn sie wollen und nicht auf andere achten. Nur mach, was ihr Herzen sagt. Und ich möchte auch mehr meine Erfahrung teilen. Erst einmal bin ich nach Giriraj Tempel gefahren mit meiner Familie und mein Vater ist eigentlich, es ist einfach für ihn, das, wie sagt man, Parikrama zu machen. Das ist circa 21 Kilometer und das war mein erstes Mal und habe ich nicht erwartet, dass würde ich das Ganze erledigen und dank des Gottes habe ich das in 8 Stunden erledigt und aber das war doch sehr anstrengend und ich konnte nicht mehr ich habe nichts mehr dazu erwartet. Ich habe gedacht, dass ich werde nicht noch weiter im Leben das machen. Aber jetzt auch einmal pro Jahr gehe ich da und jetzt bewältige ich daran. Ja, danke. Das war alles von meiner Seite. Sehr gut, sehr gute Erfahrung. Und du hast erklärt, was ist Abenteuer, Rafting, Tauchen, Alleinreisen, in der Schweiz Zeit verbringen, Bali, Griechenland. Ja, du warst fast auf die Weltreise. Ja, sehr gut. Und was Abenteuer nur draußen ist, ja, natürlich. Aber man sagt, das Abenteuer beginnt im Kopf. Oder ganz in der Nähe haben wir auch manchmal etwas abenteuerlich. Zum Beispiel, ich erinnere gerade, als du das alles erklärt hast, erinnere ich, also in der Kindheit, wir haben jeden Tag in der Nacht von unserem Haus bis unser Feld, wir mussten gehen, eigentlich wir haben damals im Feld geschlafen, also ganzen Tag waren wir zu Hause. Und manchmal hatte ich damals gedacht, dass ich sollte auch ein bisschen einen Film sehen und dann ich sagte, Papa, ich komme allein, und das war auch eine Regel, man muss bevor 10 zu Hause sein. Also nach dem Film sehen musste ich gegen 800 Meter, also das war weniger als 1 Kilometer. 800 Meter musste ich zu Hause in der Nacht gegen 10 Uhr und manchmal war das 10:30 Uhr. Aber dann unterwegs es gab einige Nimbäume oder Pipelbäume. Das war immer für mich abenteuerlich. Mein Gott. In der Nacht, es ist dunkel und ich habe viel von Gespenster gehört, die vielleicht im Niembaum wohnen. Das war wirklich ein richtiger Abenteuer für mich. Okay, ja Freunde, next. Wer ist dran? Hallo. Ja, Jitendra, bitte schon. Ja, okay. So heute befestigen wir mit einer fantastisches Thema, das ist Abenteuer. Und ich glaube, dass wir haben zwei
Begriffe. Auf einer Seite haben wir Unterhaltung und auf der anderen Seite haben wir Abenteuer. Unterhaltung hat kein Risiko, aber Abenteuer hat viel Risiko. Und das heißt, dass wir alle können uns Abenteuer leben. Das Risiko ist ja sehr wichtig. Das macht alle Abenteuer. Und ich glaube, dass man ist jugendlich, hat viel Energie und dann man ist ein bisschen mehr abenteuerlich. Aber nach der Heiraten, die Verwaltung des Ehepartners ist größte Abenteuer. Das ist ein sehr wichtiger Punkt und das ist auch eine Warnung zu ledig. Und ich glaube, dass wir sollen Abenteuer machen, ihr Leben, aber diese Abenteuer muss riskieren unser eigenes Leben nur, nicht andere Leben. Zum Beispiel, wenn ein Mann sehr schnell Auto fahren, das ist auch ein Abenteuer. Aber dann, es kann gefährlich sein für anderes auch. Aber wenn man auf Berge gehen oder andere Dinge, gleiche Dinge machen, dann wir riskieren unser Leben und eigenes Leben. Und das ist in richtiger Weise ein Abenteuer, ich glaube. Ja, vielleicht. Also man weiß nicht, wie dieser Mensch verhält, wie das Leben weitergeht, ob man das alles schafft oder nicht. Ja, das ist ja Abenteuer, wenn Sie nicht im Voraus die Person gut auskennen. Genau. Ja, richtiges Beispiel. Okay. Ja, bitte, wer ist jetzt dran? Zumindest Abenteuer. Wirklich so interessant. Also ich wollte also sagen, dass Abenteuer manchmal ist auch sehr gefährlich. Also um diese abenteuerliche Aktivitäten zu machen, muss man zuerst begabt sein. Also mit begabt meine ich, dass man soll über einige Fähigkeiten verfügen. Zum Beispiel zuerst soll er fit und gesund sein und die zweite wichtigste ist, dass man soll wissen, dass wie kann er schwimmen. Ohne Schwimmen ist das ein großes Risiko, wenn man diese abenteuerliche Sport macht. Und also ich würde mal mit einem Beispiel das alles erklären. Also als ich mit meinem Mann in Goa, ich glaube vor einigen Jahren war, erinnere mich an, dass ich habe ihn belästigt, dass ich will einfach diese Paragliding machen und er hat mir einfach gesagt, nein, wir sollten einfach das verlassen und wir sollten das nicht machen, aber wie die Kinder belästigen ihre Eltern, habe ich sowas mit meinem Mann gemacht und dann hat er also endlich zugestimmt und dann und diese Boot, die alle Sachen hat, die durch denen man dann Paragliding machen kann, das liegt in Mitte der See. Und also wir waren am Ufer und am Ufer bis diesem Boot. Also es gab einen Skifahrer und er hat uns gesagt, okay, ich werde
ihnen helfen und sie können einfach diesen Ski mit mir, sie können dorthin gehen und wir waren okay damit und als wir einfach, also bis der Boot erreicht war, dann gab es eine Unausgeglichenheit und das war so eine große Welle, dass er konnte uns nicht kontrollieren und wir konnten auch nicht uns kontrollieren und also plötzlich waren wir in der See und ich konnte gar nicht schwimmen, mein Mann konnte ja schon, aber dann wusste ich gar nicht, was soll ich machen, soll ich meinen Mann retten oder mich retten, was soll ich tun? Und ich erinnere mich, dass also an den Tag hatte ich die Kleider aus Baumwolle also angezogen und sie waren so schwer geworden, das konnte ich mich nicht heben und ich war einfach unter der See, aber Gott sei Dank hatte ich den Boot also gegriffen und der Mann, der mir geholfen hat, konnte auch nicht so gut machen und ich wusste gar nicht, wo mein Mann ist, wo bin ich und wir waren einfach also ins Gefahr geraten. Und ja, trotz aller Holprigkeit, also am Ende haben wir das geschafft und als wir auf dem Boot waren, dann hat mein Mann jetzt mich belästigt, also er hat gesagt, dass wir haben so viel ausgegeben, wir haben so ein großes Risiko eingegangen und jetzt wir müssen Paragliding machen und dann habe ich gesagt, nein, jetzt mache ich nicht. Ne? Und dann, aber am Ende haben wir das gemacht, aber das war der letzte Tag, an dem ich sowas abenteuerlich gemacht habe und bis dann will ich keine Risiko eingehen und zuerst muss ich sehr gut, also sehr fit und gesund werden und muss ich lernen, wie kann man schwimmen, nur dann soll diese abenteuerlichen Aktivitäten haben einen Zugang für mich sonst nicht. Ne? Und das war die Erfahrung, die ich hatte. Sehr gut, sehr schön, wirklich. Abenteuer macht das Leben Juice. Nein, nicht Juice, also das, ja. Das war gar nicht süß, aber dann hatte ich, also vor vielen Nachten konnte ich nicht so gut schlafen. Ich hatte mir so also schlechte Träume, wenn ich echt ertrunken hätte. Was wird passieren? Also es ist schon zu sagen, schon darüber zu reden, wenn heute der letzte Tag wäre. Aber in der Wirklichkeit existiert solche Schönheit nicht. Genau. Also wenn ich so gute Erfahrungen jetzt höre, dann erinnere ich auch plötzlich an viele Geschichten. Mein Gott, ich denke jetzt, mein Leben war auch voll von Gefahren und ja, ich bin ja ein alter Hase. Also so viel ist auch mit mir passiert. Also ein Beispiel jetzt erinnere ich gleich. Ich war in der 12. Klasse, also im Jahr 2000. Eigentlich vor 20 Jahren. Ich war in der 12. Klasse und wir spielten Cricket, ja, auf jeden Fall müssen wir jeden Tag Cricket spielen und egal, wenn unsere Eltern hier nicht erlauben, dann gehen wir dort oder irgendwohin müssen wir gehen. Also einmal wurde das so entschieden, dass wir spielen also in einem Dorf. Dumra heißt das. Ja, Sie kennen das nicht. Das war nur 6 oder 7 Kilometer weit weg von unserem Haus. Dann, ich wollte diesen Tag eigentlich blau machen, aber dann meine Mutter wusste das schon Bescheid und dann, ich musste zur Schule gehen. Okay, kein Problem. Damals hatte ich auch ein Ranger-Fahrrad. Ich erinnere jetzt ja wieder, du die liebe Zeit. Also, es war Sommer, vielleicht Mai oder ja April Ende oder etwas und
ich habe gekommen, es war gegen 12 Uhr oder 13 Uhr, ich wollte nicht essen, weil also ich mich verspäten konnte. Ich sagte, Mama, ich esse am Abend. Ich nahm einfach mein Fahrrad und dann ging 6 oder 7 Kilometer weit. Und dieser Ort war mir ganz neu. Ich habe einfach die Menschen gefragt und dann vor 500 Meter vielleicht, also vor das Ziel, vor dem Ziel, 500 Meter, es gab ein kleines Hundchen und das Hundchen folgte mir. Ich war auf, ein bisschen beruhigter und ich dachte, okay, kein Problem, das ist ganz klein. Ich ging noch ein bisschen weiter und dann hat er wählte einfach und dann kamen 2, 3, 4, 5, 6, 7, mein Gott, und niemand war da. Also mittags, es war so heiß und irgendwie habe ich dorthin erreicht und jetzt sind 7 oder 8 Hunde da und was mache ich? Mein Gott, und sie kommen immer näher und sie bellen. Ich kann nicht erklären, wie war die Situation. Zum ersten Mal hatte ich also Lebensgefahr vor mir. Ich wusste nicht, ich habe verjagt, ich sagte, nein, mein Gott, und dann, ich konnte auch nicht jetzt Fahrrad fahren. Ich kam einfach runter und dann, sie kommen immer näher. Ich habe auch versucht, einige Steine zu sehen und werfen, aber das klappt nicht. Sie sind schon 7, 8. Mein Gott, ich bin allein. Ich habe auch gerufen, aber niemand beantwortet. In der Hitze, alle sind zu Hause und dann endlich, als sie zu nahe kamen, ich dachte, heute muss ich wagen oder bin ich nicht mehr. Ehrlich gesagt, ich habe mein Fahrrad in Händen hochgenommen und ich wurde Abhimanyu. Wenn Sie also Mahabharat wissen, dann wissen Sie schon, was bedeutet das. Ich habe dieses Fahrrad richtig in Luft geschwungen und habe ich einen Hund verletzt. Und er bellte so laut, dass die anderen auch gingen weg. Mein Gott, ich habe mich gerettet. Das war ja ein richtiges Abenteuer. Okay, ja, gut. Wer ist jetzt dran? Sowas habe ich ja mehrmals erlebt. Mein Gott. Aber ich bin jetzt lebendig, ich freue mich. Ich spreche heute mit euch. Ja. Und die Hunde haben sie nicht gebissen. Das ist also sie sollen dafür an Gott bedanken. Natürlich. Und dann habe ich auch entschieden, oh mein Gott, diese Hunde könnten auch gefährlich sein. Früher hatte ich nie sowas gedacht. Ich dachte, ja, das sind eben Hunde. Aber die Menschen haben so große Angst. Und ehrlich gesagt, bis heute habe ich Angst vor Hunden. Und die Menschen haben mir, meine Kinder sagen mir auch manchmal, also wenn wir zusammen irgendwohin gehen, dann wenn irgendwelcher Hund da ist, dann ich sehe und meine Kinder wissen jetzt auch schon, dass Papa also vor Hunden Angst haben. Und mein Kind, er ist erst 5 Jahre alt, er sagt, kein Problem, und er wagt manchmal. Ich habe gesagt, lass das. Und ich weiß aber, warum ich so große Angst vor Hunden habe. Ja, okay. Gut. Ja, wer ist jetzt dran, bitte? Wir wollen noch solche Erfahrungen hören. Frau Kamla, bitte. Haben Sie sowas gewagt? Oder andere Freunde? Ja, Frau Raghuram ist auch da heute. Herzlich willkommen. Bitte schon, wir wollen auch Sie gerne hören. Ritik, okay. Ja, zuerst Ritik. Ja, danke schön für die schöne Gelegenheit. Ich habe auch eine sehr schöne Erfahrung und diese abenteuerliche Herausforderung gedauert circa ein Jahr, und das war nicht so einfach für mich. Eigentlich vor 4 oder 5 Jahren, als ich in 12. Klassen war, ich wollte Deutsch lernen.
und ich gehörte eine Sanskrit-Fach und das war nicht so einfach für mich. Und ich wohnte damals in einem Hostel und wir erlauben nicht draußen gehen. So, und damals hatte ich auch kein Geld und ich hatte keine Zeit auch. Aber ich wollte eine fremde Sprache lernen. So zuerst entschied ich, welche Sprache ist gut für mich. So dann, damals hatte ich gefunden, Deutsch ist besser, weil Deutsch und Sanskrit beide sind gleich bei Grammatik und es kann hilfreich sein. So dann jeden Tag ging ich in Tempel und ich studierte dort eine Stunde. Und es passierte ungefähr ein Jahr. Das war nicht nur einfach, sondern auch das war gefährlich für mich auch, weil ich liebte alle Menschen. Ich lerne Deutsch, ich gehe jeden Tag in einem Institut und mein Lehrer ist sehr gut. Und ich habe so viele Freunde und sie kommen aus, sie alle haben ein Auto und sie sprechen deutlich und fließend Deutsch und ich mag viel Spaß. Aber das war nur eine Fantasie. Und damals hatte ich nur ein Handy und ich sehe damals so viele Videos an YouTube. Sie war auch einfach, sie war auch im Anfang. So, der Pujari war auch da, Devotee. So, fragte mich immer, was machst du jetzt? Eigentlich, ich liebte doch, ich mag hier Swadhyay. Eigentlich Swadhyay ist auch ein Teil von Bhakti. So, ja, und mein Schüler ist sehr bekannt im ganzen Land, wie ein Oxford oder Oxford, ja. So, ich sagte immer, ich komme aus Sanskrit und ich möchte hier studieren, weil ich keine Zeit habe, deswegen bitte erlauben Sie mich hier zu kommen. Dann studierte ich jeden Tag und ich lerne ABCD und Akkusative Nominative und und es dauerte circa ein Jahr und dann ist ein Tag ich habe mit Herr Seni getroffen und dann hilfte mir sehr dabei. Und dann ich kam in Institut und ich habe damals bis B1-Kurs besucht. So, das war, ich kann sagen, das war eine abenteuerliche Herausforderung für mich und das war die am besten Erfahrung von meinem Leben. Ja, danke so. Sehr gut. Ja, alles wir also extra erwarten und ja schaffen müssen, ja, ist abenteuerlich. Genau. Okay, ja, wer ist jetzt dran? Frau Raghuram? Sind Sie beschäftigt? Okay, ja, kein Problem. Ja, Frau Kamla. Aha, sehr schön. Okay. Ja, das ist wirklich toll. Ohne Abenteuer wäre das Leben vielleicht sehr langweilig. Ja, bitte. Ja, gerne, wenn Sie wollen. Ansonsten muss ich etwas sagen. Ja, bitte schon. Agrawal, bitte. Herr Suresh, guten Tag alle. Nach meiner Meinung, ohne Abenteuer haben keine Spaß in unserem Leben.
wenn wir Spaß machen, dann Aventur ist sehr wichtige Sache für uns. Wir lernen Deutsch, das ist auch eine Aventur. Das abhängt von uns. Wenn wir lernen mit interessant, dann das ist gut. Und wenn nimmt wir kein interessant, dann das ist nicht gut für uns. Und ohne Aventur machen wir nicht Spaß pro Tag, nicht Leben pro Tag. Heutzutage machen wir Aventur wie heute wir lernen Deutsch, dann wir nimmt eine Nachteil, wir nehmen Nachteil und dann wir machen und so weiter für Spaß. Zu Hause oder wir gehen andere Seite. Genau, ja, richtig. Und in Kindheit, wir haben auch Aventur gemacht. Viele Aventur. Neues. Ja, das ist alles von meiner Seite. Genau, also was wir etwas Neues machen, ist ja abenteuerlich. Das könnte abenteuerlich sein. Und die Menschen, die aktiv sind, meiner Meinung nach, die Menschen, die aktiv sind und immer bereit, etwas Neues zu tun sind, ihr Alter wird auch nicht langweilig, weil sie haben so viele Erfahrungen, sie haben so viele Geschichten und dann werden automatisch beliebt. Die anderen hören sie auch gerne und sie haben viel zu erzählen. Die Leute wollen einfach ja dabei sein. Das ist ja wirklich interessant, etwas Neues zu erleben. Ja, Frau Raghuram ist jetzt da, aktiv. Bitte. Ja, ich habe so viele schöne Geschichten gehört von so vielen Leuten über ihr Studium oder wie sie Deutsch gelernt haben oder wie sie eine Reise gemacht haben und im See einfach reingegangen sind und so weiter. Das war alles sehr interessant. Und auch ihr Erlebnis mit den Hunden, ja, wenn sie Cricket spielen zu angefangen waren. Ja, das war alles sehr interessant. Und was war sehr interessant ist, ein Schüler hat gesagt, wir wohnen in einer Sicherheitsblase, Comfort Zone. Und nur wenn wir rauskommen, können wir irgendwie das Abenteuer erleben. Das fand ich wirklich eine Wahrheit. Wir möchten alle erstmal zu Hause oder wo wir sind, egal, zu Hause, im Büro, bei einer Firma, in der Schule, im Institut, egal wo wir Sicherheit haben, da möchten wir alles erleben. Nur wenn wir rauskommen aus dem Haus, aus dem Büro, aus der Firma, aus der Schule, aus dem Institut, egal, dann beginnen schon das Abenteuer. Oder das Leben erst. Sonst, wie man gesagt hat, das alles ist Routine. Was wir zu Hause machen oder im Büro machen, das alles Routine. Nur wenn wir aus dieser Blase herauskommen, aus dem Comfortzone herauskommen, dann haben wir dieses Abenteuer erleben. Was war sehr wichtig ist, ein Schüler hat gesagt, verheiratet sein, das selbst ist ein Abenteuer. Jeden Tag ist etwas Neues von dem Partner verlangt oder von den Kindern verlangt oder von den Schwiegereltern verlangt und das ist schon keine Routine und auch Abenteuer. Ja, so, das war wirklich, das hat mir Spaß gemacht. Und ich habe nur einmal das Abenteuer erlebt, als ich alleine zum ersten Mal ins Ausland ging und das war nach Deutschland. Ich hatte nur einen Vertrag bei mir, dass ich ein Jahr in Hannover arbeiten konnte. Und ich hatte nur 250 Deutschmark bei mir. Ich kannte nur eine Brieffreundin und das war alles. Ich bin alleine zum ersten Mal ins Ausland und direkt nach Deutschland gefahren. Das war ein Erlebnis für mich, das war ein Abenteuer für mich und 15 Monate hatte ich dieses Abenteuer. Das habe ich erlebt und genießen. Bis heute ist mein
sagen wir, das erste Abenteuer und vielleicht das letzte Abenteuer. Ja, wie so hoch war das, so lange war das, so schön war das. Ja, mehr kann ich nicht erzählen, aber ich habe wirklich alle Erzählungen von allen Teilnehmern sehr interessant gefunden. Das Was ist, Sie gesagt haben, Abenteuer hängt von der Person ab. Abenteuer ist sehr subjektiv. Das fand ich wirklich das hat eine große Bedeutung. Das muss man erstmal verstehen. Zu sagen, ich hatte ein Abenteuer und das müssen wir jemandem erlauben, das als Abenteuer zu nennen oder zu erzählen. Ja, das kann nicht für eine andere Person vielleicht ein Abenteuer sein. Das haben Sie sehr wirklich bemerkt und sehr richtig gesagt. Ja, 10 Minuten Kilometer zu Fuß laufen oder sowas. Das war sehr interessant. Das wäre alles, Herr Saidi. ja, Wieder. vielen lieben Dank, dass Sie alles zugehört haben und dann jetzt alles wiedergegeben haben. Und dann Ja, erinnern wir hören jetzt selbst, was wir gesagt haben. Das ist noch interessanter. Ja. Manchmal, wenn wir sagen, dann hören wir nicht. Wir hören nur anderen. Aber wenn wir hören, was wir gesagt haben, das ist ja wirklich Ja, fantastisch. nein, ich fand wirklich alle Erzählungen von allen Leuten sehr verschieden und was für sie sehr besonders war. Das war wichtig, egal ob das eine Reise ist oder egal etwas selbst zu lernen war, Deutsch zum Beispiel, und wie er so oft gelogen hatte, nur Deutsch zu lernen und eine Fremdsprache zu lernen und wie sie spielen wollten. Ja, und dann wie sie lügen mussten in ihrer Familie, bei ihrer Familie und wegfahren, wie sie blau machen wollten, irgendetwas anderes zu erleben. Und das war schon ein Abenteuer. Ja, also, es war wirklich interessant. Ja, ich habe mich sehr gefreut, dabei zu sein. Sehr schön. Ja. Vielen lieben Dank, Freunde. Also das war heute auch ja wirklich interessant. Wir haben unsere Geschichten. Ja, Ja, Hallo. okay, Jitendra will noch was sagen. Bitte. Ich habe etwas zu hinzufügen. Ja, Ausländer nicht nur gerne mehr Reise machen, aber sie haben ihr Leben diese Abenteuer auch gerne. Und das ist eine sehr Qualität, dass wir auch folgen. Ja, ich glaube, ja. Ja, natürlich. Wir müssen unser Leben richtig führen, genießen. Ja, grenzenlose Freiheit manchmal verlangen wir aus der Routine. Was wir jeden Tag machen, macht nicht mehr Spaß nach einiger Zeit. Aber wenn wir inzwischen sowas erleben, dann macht der Alltag auch wieder Spaß. Also wir sollten Ruf der Natur